Es fühlt sich so komisch an, das auf Deutsch zu machen. Oh mein Gott. Ich komme mir wirklich vor, als hätte ich noch nie in meinem Leben ein Video aufgenommen und es wäre eine Weltpremiere für mich und ich würde das erste Mal vor der Kamera stehen. Privet Pirajotschke. Hallo. Herzlich willkommen zu einem neuen Video. Und zwar das erste Video auf Deutsch. Ich habe eine Weile jetzt pausiert gehabt und ich werde versuchen, langsam wieder so ein bisschen in den Arbeitsrhythmus reinzukommen. Es ist aber nicht einfach für mich, weil ein ganz großes Problem, das auch weiterhin besteht, ist die Zeit, die ich dafür aufbringen muss. Ihr glaubt gar nicht, wie viel Zeit solche Videos in Anspruch nehmen. Das ist der absolute Wahnsinn. Und eigentlich habe ich schon zu Aljona gesagt gehabt, dass ich den Greenscreen hier im Hintergrund nicht mehr verwenden werde. Es sieht zwar cool aus, aber es kostet mich halt einfach viel zu viel Zeit. Aber jetzt habe ich mich dazu entschlossen, doch wieder den Greenscreen zu verwenden. Ich kann es nicht lassen. Mein eigener Perfektionismus wird mich irgendwann ins Grab bringen. Wie ihr sehen könnt, rede ich hier gerade das erste Mal Deutsch. Ich werde das nicht immer tun. Keine Angst, es wird nach wie vor englische Videos geben, aber ganz ehrlich, ich will jetzt einfach mal was ausprobieren, okay? Also ich will einfach mal ausprobieren, auch ein deutsches Video zu machen. Vielleicht kommt es ja ganz gut an und wenn das gut ankommt, dann ist das eine Sache, die ich wahrscheinlich ja, öfters mal tun werde. Aber, wie gesagt, die englischen Videos werden trotzdem nach wie vor kommen. Keine Sorge. Keep cool, relax. So, es ist jetzt wirklich eine Weile her, dass ich das hier gemacht habe. Gucken wir mal. Aljona hat schon vor einiger Zeit neue Links gesendet zu neuen Songs. Junge, muss ich hier weit runter scrollen. Gut, also, gucken wir uns mal an, was wir hier haben. Der erste Song, den ich mir jetzt angucke, ist ein Song, den ich wieder nicht lesen kann. Das Herz von Chi Lee. Okay, ich vermute mal, der Interpret heißt Chi Lee und der Titel heißt Herz. Wie alt ist der Song? Er wurde vor 13 Jahren hochgeladen, ist also schon etwas älter. Aha, 2010. Die Good Old Times. Good old times. Dann würde ich sagen, ohne lang rumzuschnacken. Oh mein Gott, jetzt muss ich ja alles auf Deutsch machen. Das bedeutet, das, was ich jetzt davor auf Englisch gemacht habe, muss ich jetzt auch auf Deutsch umdichten. Please be aware. Also, oh Gott, jetzt muss ich den Disclaimer. Okay, ich werde es einfach kurz spontan machen. Also, wundert euch bitte nicht, dass ich immer wieder zwischendrin pausieren werde und, naja, viel über die Musik reden werde, aber auch natürlich viel über den Videoclip. Denn mein Beruf ist Mediengestalter für Bild und Ton. Das bedeutet, ich mache auch als Beruf Videos und bin die ganze Zeit nur am Schneiden. Ich bin also in der Materie drin und deswegen macht es nur Sinn, wenn ich auch immer wieder irgendwas zum Videoclip sage. Und zur Beschaffenheit des ganzen Projekts. Ach ja, und außerdem mache ich in meiner Freizeit Musik. Also werde ich vielleicht auch so ein bisschen auf die Instrumente eingehen oder so, was die da drin vorkommen. Es fühlt sich so komisch an, das auf Deutsch zu machen. Oh mein Gott. What the fuck? Ich komme mir wirklich vor, als hätte ich noch nie in meinem Leben ein Video aufgenommen und es wäre eine Weltpremiere für mich und ich würde das erste Mal vor der Kamera stehen. What the fuck? Ich habe natürlich auch Subtitles bekommen von Aljona. Sie hat das Ganze übersetzt. Flying somewhere around the world, there are a lot of roads, but I chose this one, knocking on... Okay, also es klingt für mich jetzt zumindest auf den ersten Blick wieder, als würde es um eine verlorene Liebe gehen, ja. Zwei Personen waren voll verknallt und dann ist irgendwas passiert und oh, Herzschmerz. Aber ich denke, da werde ich mehr erfahren, wenn ich mir den Videoclip angucke. Also Leute, seid ihr ready? Gucken wir uns das mal an. Chi Lee, Herz. Okay, bisher sehr freundlich und fröhlich. Boah, da wäre ich jetzt gern. Wow, Alter, was für eine interessante Stimme. Damit hätte ich jetzt mal überhaupt nicht gerechnet. Ich finde, die Stimme passt auch gar nicht zu ihrem Aussehen irgendwie. Aber okay, ich höre mal weiter. Okay, eine Sekunde. Also ganz ehrlich, ich finde der Song bisher, der ist wirklich, ja, ziemlich uplifting. Aber ich finde irgendwie, ich kann mich bisher noch nicht so ganz mit ihrer Stimme anfreunden. Aber mal gucken, vielleicht wird es ja noch voll anders.
Ich weiß nicht. Bisher bin ich noch nicht überzeugt. Alter. Junge, die Motorengeräusche waren gerade viel zu laut, Mann. Ja, okay, also ich finde, im Refrain ist es jetzt nicht so schlimm, was ihre Stimme betrifft. Ja, aber ich weiß nicht. Also es ist definitiv ein Stimmungsmacher. Und ich finde die Gitarren im Hintergrund cool. Irgendwie hat es wirklich so Summer-Vibes. Summer-Vibes. Okay. Jetzt switche ich wieder so ein bisschen ins Englische, aber ihr wisst, was ich meine. Ich weiß nicht, also sorry, ich bin nicht der größte Fan von ihrer Stimme. Also zumindest jetzt während der Strophe. Ist es ein Zufall, dass auf der Autotür 69 steht? Oh, okay. Das fand ich cool. Das war ein guter Effekt. Das fand ich nice. Das war in den Song integriert. Dusch, dusch. Dusch, dusch. Cool. Hey, warte mal. Und die Autotür ging auch irgendwie. Geil. Nice. Ich finde es cool, dass die eine E-Gitarre mit einer akustischen Gitarre kombiniert haben. Irgendwie ist es wirklich ich finde, es ist ein interessanter Mix. Dusch, dusch. Hey, geil. Voll die Summer Vibes. Okay, also ich muss sagen, ich werde mir gleich nochmal ganz kurz den Videoclip angucken oder zumindest werde ich so ein bisschen durchskippen. Aber ich muss sagen, also ich bleibe bei meiner Meinung, es ist voll der Sommersong in meinen Augen. Also ich kann mir richtig gut vorstellen, irgendwie, keine Ahnung, mit offenen Fenstern durch die Stadt zu fahren und dann hier den Song laut aufzudrehen. Also ich bin mir sicher, der war damals ein Hit. Ich habe mich jetzt auch mittlerweile an ihre Stimme gewöhnt. Ich finde die Stimme jetzt nicht mehr so schlimm wie ganz am Anfang. Das war halt ein bisschen ungewohnt und ja, meiner Meinung nach passt die auch wirklich nicht so richtig zu ihrem Aussehen. Ich hätte da wirklich eine ganz andere Stimme erwartet. Aber gut, wie gesagt, ich habe mich jetzt dran gewöhnt und finde auch die Kombination, wie ich vorhin schon angemerkt habe, von E-Gitarre und normaler Akustikgitarre finde ich ganz nice. Ich finde auch, dass der Videoclip wirklich so Summer-Vibes so ausstrahlt ein bisschen. Ich meine, gut, klar, natürlich einerseits wegen der Story, was hier so passiert oder die Locations, also gerade hier am Schluss, ich meine, guckt euch das mal an, da kriegt man richtig Bock, dort zu sein, oder?
Also ich wäre da jetzt gern. Aber natürlich auch andererseits wegen dem Color Grading. Und das ist jetzt genau der erste Punkt, über den ich vorhin gesprochen habe. Ich gehe auch auf den Videoclip drauf ein. Oder auf die Machart des Videos. Und ja, es ist halt wirklich, du hast sehr viele warme Farben hier. Ja? Also hier wird sehr viel mit Gelb, mit Orange wird gespielt. Und, wartet mal. Okay, also... Ich nehme mal zurück, was ich vorhin gesagt habe. Ich bin jetzt wirklich davon ausgegangen, der Song, der wird irgendwie so ein bisschen Depri. Und da geht es um Herzschmerz und es geht ums Schlussmachen und um Trauer. Aber nein, ganz im Gegenteil. Also die Beschaffenheit des Songs, wie er aufgebaut ist alles andere als traurig. Nee, es ist wirklich sehr uplifting. Es ist wirklich übelst der Sommerhit. Ich kann hier auch anhand des Videoclips nicht wirklich erkennen, dass es da ums Schlussmachen geht. Also ich bin mir jetzt gerade gar nicht sicher, ob der Videoclip eine tiefere Bedeutung hat. Ich kann das jetzt hierher nicht heraussehen. So wie ich das jetzt erkenne, fährt sie halt mit dem Wagen rum, dann sammelt sie da irgendwie ein Mitglied der Band wahrscheinlich ein. Also ich denke mal, oder ich stelle mir zumindest vor, dass es keine einfachen Schauspieler sind, sondern wahrscheinlich haben die schon alle mit dem Song zu tun. Weil sie ihn halt hier einsammelt, ne? Dann fahren die weiter und dann treffen die auf den Typ, der Gitarre spielt. Wo ist er denn? Hier. Und dann machen die zusammen mit ihm Party. Und wenn man jetzt hier am Schluss mal guckt, da sitzen die nämlich alle 3 am Feuer. Oder beziehungsweise alle 5. Also ich weiß nicht, ob die anderen beiden Mädels da eine besondere Funktion haben oder ob das halt wirklich einfach nur Tänzerinnen oder Schauspieler waren. Aber ich könnte mir vorstellen, dass zumindest sie, die Sängerin und die beiden Typen halt, dass die Band gebildet haben. Chi Lee. Glaube ich, ne? Ja. Gut. Ja, also es war ganz nett. Ich bin jetzt nicht übelst hyped. Da brauche ich wirklich mehr. Da fehlt mir was. Wer meine Videos kennt, der weiß, was mir gefällt und ja, was ich irgendwie hören muss, damit ich da voll drauf abgehe. Es war okay. Gut, das war's jetzt mal für heute. Danke fürs Zuschauen. Ich bin echt gespannt, was ihr jetzt zu der deutschen Sprache sagt und zu dem deutschen Video. Und ja, krass. Dann gucken wir mal. Ich glaube, das nächste mache ich jetzt wieder auf Englisch. Okay? Also, haut rein. Bis dann. Peace.